Hallo, willkommen zum letzten Video aus der Reihe Der Corsa quietscht. Hier im Hintergrund läuft nochmal das Quietschen, was uns alle so genervt hat. Heute, wir sind dem Quietschen auf die Schliche gekommen, und zwar war es die Lichtmaschine. Da ich dies jetzt nicht selber machen konnte aus Zeitgründen und meine Frau so genervt hat, dass sie das Quietschen weghaben wollte, haben wir den Wagen kurzerhand in eine Werkstatt abgegeben. Fürs Tauschen locker 40 € bezahlt und eine neue Lichtmaschine kam natürlich auch noch hinzu. Aber es nützt ja nichts, das Quietschen musste verschwinden. Ja. Dann kommen wir da gleich mal zu. Ich zeige euch jetzt gleich nur, wo die Lichtmaschine sitzt. Hätte ich Zeit gehabt, hätte ich sie natürlich selber getauscht. Die Lichtmaschine selber ist auch nur mit 3 Schrauben befestigt und dann hängen da, glaube ich, bin mir jetzt nicht sicher, glaube ich auch noch 3 Kabel dran, die man auch abschrauben kann. Und hätte ich die Zeit gehabt, dann hätte ich sie natürlich selber getauscht und da ein nettes Video zu gedreht. Die Zeit hatte ich aber nicht und deshalb mache ich das jetzt so. Ja, die Lichtmaschine sitzt also auch in der Nähe von der Spannrolle. Der rote Kreis bewegt sich gerade drauf zu. Da ist sie. Der Keilriemen treibt die Lichtmaschine natürlich auch mit an. Wenn ihr die tauschen wollt, dann müsst ihr auch wieder den Keilriemen entspannen und runternehmen. Und dann könnt ihr die Lichtmaschine abschrauben. Wie gerade schon erwähnt, die ist auch nur mit 3 Schrauben festgemacht und die entsprechenden Leitungen, Kabel müsst ihr abmachen und dann habt ihr die Lichtmaschine auch schon in der Hand. Bei der Größe kann ich mir vorstellen, ist es auch nicht ganz so einfach, die da rauszufummeln, aber ganz so schwer kann es auch nicht sein. Ja, das war es eigentlich so, was ich dazu sagen wollte. Achso, die Lichtmaschine hat auch einen Freilauf, der einzeln getauscht werden kann. Bei uns war es jetzt so, dass die Welle der Lichtmaschine selbst einen Schlag weg hatte und dadurch die Riemenscheibe auf der Lichtmaschine eierte und das Quietschen entstand, sodass es für uns nur die Möglichkeit gab, die komplette Lichtmaschine zu tauschen. Sonst kann man auch nur den Freilauf der Lichtmaschine tauschen und dann wäre es erheblich günstiger geworden. Ja, das war soweit von mir, die Auflösung über das Quietschen vom Corsa. Ich sag da mal bis demnächst. Wenn wieder irgendwas ansteht, drehe ich natürlich wieder ein Video und dann könnt ihr auch wieder zuschauen. Danke erstmal.